Hallo, heute habe ich mir einfallen lassen, ich zeige euch mal, wie ein Kamin gebaut wird. So, nun nimmt das Ganze mal ein bisschen Form an und langsam sind mal die Grundrisse übertragen, ja, von der Zeichnung auf die Wand. Ja. Hier sieht man dann halt, wo die Wände hinkommen und wo das Thermolit eingebaut wird und wo jetzt eingeflext werden muss, und Querschnitt von dem Abgas, von der Abgasöffnung habe ich ein bisschen erhöht, ja, weil der Brennraum doch sehr groß ist. Ja, da braucht man doch ein bisschen mehr Abluft. Ja. Und wenn wir 2 Filter einbauen, dann brauchen wir sowieso mehr Zug. Ja. Also die Zuluft will ich da oben einbinden, die kommt dann hier runter und wird dann direkt in den Kamin reinkommen. Ja. Hier sieht man schon so ein bisschen die Abmaße, ja, also das, was ich am Anfang mal aufgezeichnet habe, mal abgezogen, ja. Das sind jetzt halt die richtigen Leitlinien dazu gekommen. Da kann man sich jetzt überlegen, ja, Planung muss auch ein bisschen nach den Thermolitsteinen gehen. Wenn ich nicht so viel schneiden möchte, kann ich mir hier eine Menge Arbeit ersparen. Dann habe ich hier auf 30 die Steine und da kann ich jetzt ein gutes Ergebnis erzielen. So sieht das Ganze nach dem Schneiden aus. Das müssen wir jetzt den Putz entfernen, und da werden die Wandanschlusseisen gebaut und eingeklebt, so wie dort oben. Da unten machen wir keine Platte, weil ich mich entschieden habe, dass da unten die Ecke dann schön luftig bleibt und nicht dann so eine Muffecke wird, weil wenn ich da unten dann eine Betonplatte machen würde in der Höhe, wo dann halt der Sockel ist, dann würde da unten so eine kleine Ecke entstehen, wo keine richtige Luft hinkommt, und dann lasse ich halt nur oben die Arbeitsplatte dann und dann gut. Ja. So sieht das Ganze jetzt aus, ja. Das ist also schon ein bisschen, ja, habe schon ein bisschen Schutt weggeräumt, ja. Also dort hinten kommt dann die Luftkammer oben drauf. Da kommt der Sockel rein. Also hier hinten kann man dann hier unten drunter kann man dann in die Revisionsöffnung sauber machen. Das muss offen bleiben, ja. Sonst kriegen wir Ärger, und ansonsten sieht das schon sehr gut aus. Ne? So, wir haben schon mal den Kamin ein bisschen sauber gemacht. Da war natürlich hinter dieser Revisionsöffnung da unten war natürlich ein ganzer Eimer Dreck versteckt, ja. Und noch ein Stein hat quer geklemmt im Kaminschacht. Das habe ich alles raus, und der Kamin zieht jetzt auch schon wieder ordentlich, ja. Also der hat jetzt hier richtig schon Zug drauf. Ja. Also da wird das dann wunderbar. So, werde ich mal noch schön alles staubfrei machen. Ich mal den Staubsauger holen, dann wird schon alles noch ein bisschen. Das Ganze etwas staubfreier jetzt. Wird schon langsam, ne? Und das Ganze vorne. So ist immer gut sauber. Hallo, heute wollen wir Materialien kaufen. So ein paar Steine für den Sockel haben wir schon mal eingekauft, und dann werden wir mal loslegen. So, wir legen den Kamin jetzt mal ein bisschen an, nach Maß. Also die Steine sind jetzt 17,5, bisschen tragfähiger, und wahrscheinlich speichern die auch ein bisschen mehr Wärme dann letztendlich. Und dann weiter geht's. Ich baue gerade die Schalung auf, ja. Soweit bin ich jetzt damit gekommen, mit ein paar Restern, was ich noch so da liegen habe. Muss ich noch ein bisschen was zusammenkratzen, damit wir das betonieren können. Also die Schalung ist fast fertig. So können wir gut eine Betonplatte gießen und können gleichzeitig die Randwände schalen. Das ist unten der Sockel, wie ich schon gesagt habe. Kommt jetzt noch ein bisschen Folie drüber, damit es nicht an die Steine anklebt, und unten und oben drauf tun wir noch eine Bewährungseisen drüber, und dann müssen wir noch den Gitterrost aussparen. Das werden wir jetzt alles noch machen. So,
bisschen noch den Staubsauger nochmal anschmeißen und noch ein bisschen entstauben werden wir noch. So, mit allen Restern, die ich noch irgendwie auftreiben konnte und noch ein paar Ersatzschrauben, habe ich dann irgendwie noch zusammengebracht und der Aschekasten ist auch mit drin, ja. Da wird dann später mal die Asche durchfallen und wie gesagt, die Fußbodenhöhe ist jetzt hier ja nicht mit dabei bedacht, ja, du musst ja noch dann abrechnen, ja, der Fußboden kommt ja noch ein bisschen höher, deswegen kann es sein, dass es jetzt ein bisschen hoch aussieht, aber nicht davon täuschen lassen, ja. Mischen mal Beton an und dann schauen wir mal dann, wie es aussieht, ja. So, der Sockel ist gemacht, also war ein bisschen mehr Beton als ich dachte, wegen die 17,5er Steine, geht eine ganze Menge rein. Da werden wir wohl in der nächsten Etage im Brennraum ganz schön nochmal den Rührer schwingen müssen und werden ganz schön viel Beton anmischen. Ein kleines bisschen was ist übrig geblieben, eine Einmischung, aber ich habe noch eine kleine Stelle, wo ich das einbringen kann. Und dann melde ich mich später wieder. So, ich war gerade noch beim Essen und schau mal nochmal nach dem Rechten. Schaut immer noch ganz recht gut aus, also scheint alles in Ordnung zu sein soweit, ja. Wir haben das hier ein bisschen mehr Zement gegeben, damit die Platte schneller aushärtet. Letztendlich, ja. Weil wir wollen ja dann auch zügig weiter. Ich denke so 3, 4, 5 Tage muss ich schon warten, ja. Bis dahin kann ich erstmal nichts machen. Außer ausschalen und je nachdem wie lange das dann dauert, eben, bis das Material da ist, geht es dann auch dann demnächst gleich weiter. Also das heißt in den nächsten paar Tagen. Wer jetzt schon aktuell dabei ist, ansonsten sind die Videos natürlich online eben schon verfügbar und auf jeden Fall wünsche ich euch dann weiter viel Spaß mit dem Kaminbau. Ich denke, so ist nicht für jedermann und wer hat schon die Gelegenheit mal so was zu bauen oder überhaupt die Möglichkeit, ja, hier hat sich jetzt angeboten und außerdem haben viele Umstände dazu geführt, ja, dass ich den selber baue. Letztendlich war es dann doch der Einfall mit der Luftkammer und das Nebengebäude, beziehungsweise der Nebenraum ist ein bisschen größer, was dann nun letztendlich dazu geführt hat, ja, und viele andere Dinge haben mit Sicherheit dazu geführt, ja, dass ich den letztendlich selber baue. Ich denke, man hat es einfach so einen Kamin zu kaufen und den einfach dahin zu stellen, wenn man nur den einen Raum befeuern möchte. Natürlich, wenn man jetzt noch den Nachbarraum befeuern möchte, dann muss das halt schon ein bisschen mehr sein, ja. In dem Fall werden wir sehen, ob es was bringt, ja, ob es sich auszahlt, ob der Doppelfilter, ob das dann was bringt, inwieweit das funktioniert, ja, was der Schornsteinfeger letztendlich dazu sagt. Und bis dann wünsche ich euch auf jeden Fall viel Spaß. Also tschüss, dann bis zum nächsten Mal und abonniert vielleicht mal meinen Kanal und lasst vielleicht mal hier so die Glocke kann man abonnieren, dann wird man informiert, ja, dass das nächste Video kommt oder gerade online ist, ja, also kann man alles machen, ja, je nachdem, wenn man Zeit hat.